Es gibt einen Ort, wo alles beginnt. Wo man ankommt und willkommen ist. Hier hat jeder seinen Platz. Und gemeinsam schreiben wir Erinnerungen. Spannende Orte gibt es hier, direkt vor unserer Nase. Voller Lebewesen und geheimer Plätze. Wir sind gern zusammen und manchmal lieber allein. Dann leuchten die Sterne nur für uns. Hier sind wir in guten Händen, weil gemeinsam mit Herz weitergedacht wird. Wir gestalten, erfinden und bauen gerne. Kreativität steckt in unserem ganzen Ich. Wir sind musikalisch, weil Töne erst gemeinsam ein Lied ergeben. Wir springen und toben am liebsten zusammen. Und manchmal hören wir ganz gespannt zu. Hier ist ein Ort, wo Freundschaften entstehen. Wo ein Lächeln auf uns wartet und zusammen alles besser funktioniert. Hier ist es schön, weil Sprache uns nicht trennt, sondern verbindet. Schön, dass wir hier all das sein können. Und noch viel mehr. Unsere Liebe. Wir sehen uns k globalization. Wir sehen uns k planeten. Vielen Dank.